Howwe, di, Eri, servus, hallo und herzlich willkommen zu einer neuen, frischen Ausgabe von was ganz was Neuem. Das, was ihr euch schon lang, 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 lang gewunscht habt. Eigentlich, muss ich dazu sagen, wollt mer das mit dem Reis machen, weil ich wollt jetzt auch den Reis schon wieder lang sehen, aber ja, es hat grad über Nacht so geschwind mal 30, 40 Zentimeter Schnee hergehaut und der Reis kommt aus seinem Dorf nimmer raus. Und deswegen machen wir jetzt mit dem Meier. Moier. Ja, Moier. Moier. Und zwar geht's heut um was, wie gesagt, ihr habt es euch schon oft gewünscht. Wir werden Biere testen. Und zwar geht's heut näher um Halli und wir haben das jetzt so gemacht, dass mein Bruder hat einfach mal sechs Seidler gekauft und hat uns nicht gesagt, was das ist. Er wird's uns jetzt geben. Servieren. Servieren. Ja, Prost. Vielen Dank. Eingeschenkt worden. Ich glaube, ich bin ein Zuleiter geworden. Ah ja. Mach jetzt bitte nicht bei alle sechs so viel. Also, was es geht nämlich eigentlich näher um den Geschmack. Also, wir werden das jetzt probieren, werden sagen, weil's ein wenig schmeckt, werden dann Punkte von 1 bis 10 geben und dann erfahren wir erst, was für Bier das war. Wie gesagt, heut einmal in Halli. Dann machen wir mal einen Test. Mahlzeit. Was ist denn das? Am Anfang mild. Saumild. Und dann wird's ein bissel bitter, oder? Ja. Boah, ich tendier zum Augustiner. Glaubst du? Glaub ich nicht. Ach, mit Zitrone auch noch? Nein. Nein, aber ich hol jetzt nicht mehr so. Das glaub ich jetzt nicht. Bissel warm ist. Ja, das stimmt. Ja. Würzig ist gar nicht. Also, am Anfang echt mild. Also Punkte 1 bis 10. Ich sag halt einmal, ja. Das ist jetzt saublöd, weil das kann alles Mögliche sein. Ja. Ich sag aber jetzt dann, ja, zwischen 5 und 6. Ich sag mal so 6, 7, ja. 7 kann man fast. Nein, ich sag 6. Ich sag 6. Dann gib mir mal ein Flaschel her. Okay. Ja. Ein Fuchsberger Urhall. Fuchsberg, das ist bei uns ums Eck gekommen. Also, wir haben zwischen 5 und 6 und zwischen 6 und 7. Mahlzeit, nächster. Schaut genauso aus. Das schaut ein bisschen dunkler aus. Ein bisschen. Prost. Das ist würziger. Schmeckt jetzt mir nicht so wirklich. Das ist aber ganz mild. Das ist ganz lasch. Ein ganz kleines bissel würziger, aber ganz Ich will nichts falsch sagen. Jetzt nicht frech, gell? Das ist geradlinig. Ja, ein bissel würzig, ja, aber nicht so extrem wie das andere. Also mir schmeckt's ein wenig besser wie das andere. Also ich sag. Ich sag 6. Ich sag 7. Kulmbacher Helles Bier. Trink ich selten. Da steht Kuchlbauer. Kuchlbauer. Saubrenner. Ich nehme alles zurück und behaupte das Gegenteil, wa? Ich mach das nochmal. Kuchlbauer. Kuchlbauer. Helles Bier. Ja. 6 von dir, 7 von mir. Passt ja, passt ja gleich. Schon gleich. Alter! Da ist Druck dahinter. Das ist wieder Hölle. Handy ist weg. Jetzt schaut's aber schon fast aus wie ein Radler. Jo. Also gut. Scharf. Ja. Aber mild. Mild ist er. Hinten noch ein bissel milder dann. Ja. Aber ist ein bissel, weiß nicht, aggressiver. Also aggressiver wie Kuchelbauer. Macht aggressiv wahrscheinlich. Das war eh mal wieder. Das könnte gut sein. Das is eigentlich aa gut. Also ich sag 8. Ja, ich sag aa 7 bis 8. Das is schön. Jawohl. Jawohl, ein Tegernseer. Na, das is doch geil. Tegernseer, hey. Is aa gut. Da gehen Grüße raus an Pikachu von Snapchat. Du weißt, wen ich mein. Oh, mein Bruder, da tust. Das läuft schön, ja. So, wir haben das nächste Seidler. Prost. Helles wieder, euch. Das is ja aa helles. Nächste wird mit dunkel. Das is würziger. Das is jetzt nicht so was meine. Aber die wird hinten sehr bitter. Nicht so was deine? Wie machen's die Weinkenner immer, die trinken und spucken's wieder aus, oder? Ja, das machst du dann nicht. Das is okay. Also mir is, also entweder is es ein wenig zu warm. Das is schon bitter, ja. Kann fast ein Pilz sein. 4. 5. Echt? Jetzt is wahrscheinlich. Oder, ja, 5. Das hat gestern anders ausgeschaut, hey. It was at this moment that he knew. He fucked up. Nicht dein Ernst! Alter, hä? Was? Das, oh nein. Das kann doch nicht sein, da hab ich gestern fünf Seidler gehabt. Ich glaub, das is zu warm. Das is wirklich warm. Ja, aber gestern war's zu kalt. Gestern war's ein wenig zu kalt, aber was? Das hätt ich jetzt aa nicht gedacht. Das läuft normal aa, weil schmeckt's anders aus dem Flaschen? Aus der Flasche schmeckt's anders. Schmeckt's anders. Trinkst du mal aus der Flasche. Ja, tausendmal anders. Ja, schon. Jetzt Alter, ohne Scheiß, das schmeckt. Das gibt's doch jetzt nicht. Mit was hast du das Geröchel ausgewaschen? Das gibt's doch jetzt nicht. Das hätt ich jetzt aa nicht gedacht, nein. Aber na ja. Das is eigentlich mit das Lieblings-, ach, leck mich doch am Arsch. Übrigens einen Preis gekriegt, also Bayreuther Hell trinken wir eigentlich oft bei uns. Stimmt, die haben einen Preis gekriegt, gell? Die haben einen Preis gekriegt fürs beste Helle in ganz Deutschland oder in ganz Bayern. Das is eigentlich ein wirklich gutes, das gibt's nicht, das kann nicht sein. Jetzt bringen die gleich Oettinger und dann sagen wir 10. Genau. Ich war zwar ein bissel ein Berner, aber ich hab ein Bier gekauft und kein Oettinger. Meiner Meinung nach. Das sind natürlich jetzt auch unsere Meinungen da, oder? Die möchten jetzt nicht mit euch übereinstimmen. Wenn's ihr im Übrigen Biersorten wisst, was wir mal probieren sollen, dann schreibt sie sehr gerne in die Kommentare. Ihr könnt uns natürlich auch Biersorten schicken. Wir haben ein Postfach, das steht unten in der Beschreibung. Schickt uns Bier, das war der Wahnsinn. Das war echt geil. Dann haben wir eigentlich alles, dann haben wir alles erreicht, was wir erreichen wollen, wenn uns Leute Bier schicken. Ja. Mahlzeit. Mahlzeit. Das is total lasch. Schmeckt mir jetzt aa nicht. Is das ein Tucher? Nein. Der grinst da hinten. Tucher is gut. Der grinst allerweil so blöd. Das is aber echt mies, wenn du nicht weißt, was du da. Das direkt schlecht is jetzt nicht. Was kann das jetzt sein? Schmeckt aber immer schon ein wenig. Naja. Bekannt schmeckt's, gell? Wie? Bekannt. Wie wenn man's öfter mal trinken tät. Ah, es is mies. Also, du fangst an. Wie viele Punkte gibst du? Ich hab noch das Ding in der Hand, nicht noch nicht zusammen. Ich weiß ja gar nicht. Ich sag mal so 6 bis 7. 7 gebe ich auch her. Das hab ich eigentlich gekauft, weil ich selber mal probieren wollte, hab ich noch nie gesoffen. Das hab ich schon öfter gehört. Boah, das hab ich noch nie getrunken, glaub ich. Das hab ich schon öfter gehört. Das haben uns auch ein paar Leute schon geschrieben. Kugelhabi. Das gibt's ja für uns nicht jetzt, oder? Weltgrößte Erlebnisholzkugel am Starnberger See. Das ist, ich glaub, das ist so ein besserer Aussichtsplatz. Ja, das kenn ich, das kenn ich, ja. Ja, und da kommt das her. Starnberger See, Kugelhabi. Noch nie getrunken. Ist aber ein Kronkorken vom Fuchsböach dran. Was? Komischerweise, ja. Fuchsböcher Kronkorken dran. Vergleich mal da. Der. Hey. Müssen wir mal nachforschen. Ja, müssen wir mal nachforschen. Aber, Moment. Also, Kugelhabi, nicht schlecht. Nicht schlecht. Nein. Viel Spaß. Hab ich wirklich noch nie, glaub ich, getrunken. Also das Etikett hab ich noch nie gesehen. Und? Komm mal her. Das ist ein bisschen, der Birger sagt immer, du musst vor Kamera kommen. Das ist ein bisschen bitter, ne? Wie schmeckt's denn? Ein bisschen bitter, ne? Weil jetzt so zum Beispiel der Tegernseer. Genau, das probieren. Das ist schon gut. Mahlzeit. Cheers. Boah. Boah. Alter. Das ist echt nicht, boah, pfui, das ist nicht gut. Boah. Das ist echt nicht gut. Moin. Maximal. Boah, das ist echt ekelhaft. Alter, das freut mich jetzt schon. So. Das ist wirklich nicht gut. Ist das geil. Das ist überhaupt nicht gut. Das freut mich jetzt auch, dass das schmeckt richtig beschissen. Sag mal die Flaschel raus. Was, sag mal die Flaschel her. Das riecht schon scheiße. Allen, maximal allen, wenn nicht überhaupt keinen. Alter, das ist aber. Das ist echt nix. Ich hab's noch nie getrunken. Das hat einen bestimmten Grund. Oh, Weidner Höll. Gambrinus. Gambrinus Weidner Höll. Also, keine Empfehlung. Das ist zwar bei uns ums Eck, aber das ist ja wirklich, und da haben wir schon ein Etikett drauf, ein Radler. Oh, pfui Teufel, nein. Oh, das ist grauslich. Nein. Das weiß ich noch, das war an der Flosse, das hat's an der Flosse Kiewer gegeben und da hab ich allem ausgetrunken und dann hab ich bloß Meyer Pils getrunken, weil das so schlecht geschmeckt hat. Also, das war jetzt die erste Folge von, wie heißt das überhaupt? Bayerblödel. Das war die erste Folge von Die Bayerblödel. Wenn's euch gefallen hat, dann liked's das Video, da tät mich ganz narrisch freuen. Ihr könnt's natürlich auch abonnieren, wenn ihr mehr von dem Zeug sehen wollt. Ihr habt es oft geschrieben, war das so, wie ihr es euch vorgestellt habt? Ich denk, das ist ganz interessant, wenn man blind Bier testet und wirklich dann auch Überraschungen dabei hat. Wenn euch das gefallen hat, machen wir selbstverständlich auch wieder weitere Folgen. Schreibt's einmal unten rein, was für Biere das wir probieren sollen. Wenn's die bei uns zum Kaufen gibt, werden wir's probieren, wenn nicht, dann wollen wir mal schauen, was uns vielleicht einer schickt. Oder Brauerei schickt uns, das war natürlich noch besser. Das war's in diesem Sinne mit dieser Ausgabe von Die Bayerblödel. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger oder irgendein anderer Kaas, wie zum Beispiel die Bayerblödel, der Name ist echt gut. Oder die Dreifaltigen. Servus, habe die Ehre. Ihr dürft natürlich auf Snapchat, Instagram und Facebook vorbeischauen. Und seid Freunde. Wer trinkt jetzt das Weidner da noch aus? Du. Ganz sicher nicht.